wir sind ein paar nette leute die wollen ein bisschen spaß haben meine frise muss aber viel machen lassen mr kai odet ja du ist gar nicht mehr menschlich aus dann was an tino gallardo lady lada sabine er so womit habe ich das verdient mein name ist grace morgen und ich stehe hier mit den bescheuertsten leuten dabei bin ich so ein clever aussehen das schnöseliger typ ich denke nach wie könnte ich diese idioten aus dem weg schatten alles ok ja ja könnte ich das tun mit meinem roboterarm kratze ich meinen bart und denke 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 mein guter sitzt schief das soll mein style die sahnehaube aussetzen ich analysiere deine gedanken wenn es denn du hast du auch auf dem konzert ja das konzert nur ich war auch dabei ich habe gespielt das nicht gesehen das ist ein fan ja sie freust sich die feiern immer noch zu der kuniko wow sie macht hier voll die show die kleine süße suche du ich drehe am rad wenn ich dich seh baby du siehst so stylisch aus ich weiß schon was es bedeutet wenn man einen mit den zigaretten qualmen ins gesicht schützt das heißt du willst mir ist egal wie viele leute hier stehen wenn du willst dann willst du ja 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 ich feiere mein leben ich heiße wie heißt du gina jacobs das ist die beste partout auf der jever dankeschön go Juhu! Yeah, wir feiern, feiern, feiern! Oh, ich hab so lange Feinde. Mit meinem schicken Armband. Uyama Iyika. Oh, ich hab mir so hässliche Sachen mein Gesicht machen lassen. Ich bin so sad. Aber meine bunten Perlen ist es nicht zu schätzen. Sie passen sich nicht meinem Leid an. Hey, warte! Ich hol mein Geld zurück. Ja, ich warte doch. Aber worauf? Das ist ein Problem? Ja. Wieso gehört mir nicht dieser Pullover? Nabil, I'm so pretty. Ich schlag dir die Zähne aus. Ich schlag dir die Zähne aus, die bönen Flotze. Den haben wir hier. Reiser, Denizoba. Die Chil, die coolen Kids. Das finde ich ja, die coolen Kids. Wow. Was hast du denn für eine Frisse? Das ist doch eine Perücke, Nolan Wilson. Was? Nolan Wilson? Krieg mir ein Autogramm. Krieg mir ein Autogramm. Krieg mir ein Autogramm. Krieg mir ein Autogramm. Was ist denn? Was ist denn? Was ist denn jetzt los? Wollen jetzt alle ein Autogramm? Ich hab deinen Namen laut gesagt. Es tut mir leid. Was war das? Weiß ich auch nicht. Jetzt sind alle weg. Jetzt gibt mir ein Verständnis Autogramm. Gamm, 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 gamm. Ich... Ich... Wach... Ich mach dir einen Gefallen. Tut dir einen Gefallen. Komm zurück! Wer ist dein Friseur? Wer ist dein Friseur? Wer ist dein Friseur? Nullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullullull Oh. Ja. Gibt's mir halt kein Autobahn. Was passiert hier? Hey, Tika, ich weiß, ich bin 25.000 Jahre älter als du. Du hast zu viel getrunken, aber ich kann dir helfen. Mein Fluss ist da zu werden. Aber ich bin nur so betrunken. Mir ist so schlecht. Ich weiß gar nicht mehr, wie ich heiße. Das ist gut, das ist gut. Darauf könnte man bauen. Am besten kommst du zu mir in mein Apartment. Ich werde alles filmen. Ich werde dir 10 Mark anbieten für das, was du dann tust. Aber das wird nicht das, wie dir gut machen. Pass doch auf. Was deiner Seele angetan wird. Baby, geh diesen Pullover kaufen. Ich hab alles.